General, wir planen einen Angriff auf die WA-Zentrale auf dem Kontinent. Allerdings sind wir für einen direkten Angriff nicht stark genug. Wir brauchen eine neue Chemiewaffe. General, wir müssen die Fähre erobern. Okay, Freunde, wir sind zurück bei den Terroristen und bei Command and Conquer. Und wir sind wieder mal relativ schlecht besetzt, seht das? Da haben wir auch ein paar. Und wir müssen die Fähre erobern. Und die wird wahrscheinlich, seht das, bewacht sein. Aber wenn ich das richtig gesehen hab, dann haben wir einen Kommandobot. Mir entkommt kein. Seht das? Der Spezialist. Rücke vor. Und den setzen wir gleich mal auf die 1. Ja, pass auf. Was haben wir da? Einen Crusader-Panzer und zwei Humvee. Die haben wir gleich. Wer ist das Ziel? Ruhig Blut. Ans Werk, Kumpel. Und los die bloß nicht abknallen. Deckung! General, wir müssen die Fähre erobern. Ja, Alter, wart einmal. So schnell bin ich nicht. Rücke vor. Ich schleiche mich an. Und ich muss zugeben, die Mission hab ich noch nie gespielt, gell? Liegt wohl an dem, dass ich nie die Terroristen genommen hab. Ja, was ist denn das da? Ja, schau mal das an. Sie produzieren wie die Weltmeister. Ja, so, man muss über die ganze Map fliegen, ha? Kann das sein? Schau dir mal das an. Alter. Ja, gut. Ich höre. Jetzt hau ich erst einmal diesen Humvee weg. Wer ist das Ziel? Gem doch. Ich habe ihn im Visier. Weg mit dem. Ein Army weniger. General, wir müssen die Fähre erobern. Ja, wart einmal. Das ist schon wieder eine Hektik da. Moment. Da, Vierer. Ich bin bereit. Was haben wir denn da erinnert? Ach, da haben wir gar nichts. Scheiße. Jetzt geh weiter, Kommandobot. Jetzt. Weg mit dem. Ich besorge alles. Ja, gut. Brauchen Sie ein Fahrzeug? Jetzt haben wir diese Wachposten beseitigt. Werden wir besetzen. Brauchen Sie ein Fahrzeug? Exzellenter Plan. Und die anderen park ich da vorne. Ich höre. Sonst noch was? Meine Fahrzeuge, die setzen wir auf die 2. Dann hab ich's gleich griffbereit. Ja, ja, ich tue, was Sie sagen. Eine da. Ja, wo wollen wir denn die Fähre hinfahren? Da oben. Wahrscheinlich da her. Würd ich sagen. Auf das Schlachtfeld. Und da haben wir fahrende Bomben. Schau mal das an. Alter. Das ist ja relativ gut bewacht da, muss ich zugeben. Ein Radarwagen. Und ein paar Jeeps. Mir entkommt keiner. Ja, pass auf. Ach, das ist schon voll, das Ding. Einen Platz haben wir noch für den Kommandobot. Was mache ich mit diesen Herrschaften? Die Fahrzeuge besetzen, ha? Und da haben wir noch das Spital. Kann man besetzen. Ja, pass auf. Wie fährt das Ding? Was? Transport. Ah, da schau her. Das macht er automatisch. Da bin ich mal gespannt, wo mich der hinbringt. Ja, von dir, da hinten. Nein, von Dorfi. Ach, der liefert mich da ab. Praktisch. Genau vor die Nasen von den Tomahawks. Ja, um Gottes Willen. Hier sind überall Minen, aber wir können sie nicht orten. Schicken Sie einen Radarwagen. Was, einen Radarwagen? Der Kumpel, der steht da unten. Und der wird bewacht. Überall Minen. Das ist sehr schlecht. Jetzt, wenn ich einfach da durchfahr, bin ich wahrscheinlich tot, oder? Tät ich sagen. Schick mal zurück. Und ich hoff doch, die schießen nicht runter. Da mein ich, bin ich tot. Pass auf. Die setzen wir auf die 3. Da her. Und die Herrschaften auf die 4. Krankenhaus. Die tun wir mal erobern, gell? Vielleicht können wir sie brauchen. Feindliche Vehikel hacken. Jetzt, wenn ich auf so ein Ding zulauf, dann werd er mich wahrscheinlich abknallen. Tät ich meinen. Die haben's gleich, oder? Normal schon. Weg das. Das Krankenhaus haben wir erobert. Immerhin. Und jetzt werde ich mal diese Chips packen. Schau dir das an. Raketenbots. Und alles voller Amerikaner. Scheiße. Was tut der? Alter, stehen bleiben. Da hergeh. Da rein. Ja, da rein und der Kollege da hinten rein. Zeig das. Setzen wir uns auf die 3. Und jetzt sind diese Herrschaften alle einzeln unterwegs, gell? Das heißt, es sollte kein Problem sein, die auszuschalten. Normalerweise. Pass auf, wo schlag ich zu? Da herunten, ha? Machen wir das so. Der fährt nämlich genau da durch. Und dann hätt ich ihn. Pass auf. Mal schauen, ob das funktioniert. Oder ob's nach hinten losgeht. Da ist er schon. Knallt's ab, die Sau. So gut. Beseitigt. Pass auf, der nächste fährt da durch. Der kommt gleich. Da ist er. Der Rennfahrer. Hat's ihn gleich. Oh, Schwein, bleib da. Aufpassen, Buam. Da kommt er schon wieder. Und? Na gut. Oh. Der ist schon ganz schön angeschlagen, ha? Das ist die letzte Runde. Da hinten kreiht er daher. Und er ist weg, jawohl. Ja, sag einmal. Haben wir denn wir irgendwo eine Werkstatt zum Reparieren? Nicht, gell? Scheiße. Ein Autohändler. Der hilft mir nix. Wir haben nix. Ja gut. Jetzt werd ich als nächstes den da vorn weghauen. Oder Ding erobern. Warte mal. Sag mal, dieser Bunker, ist der besetzt? Ich hoff mal nicht. Nicht, gell? Gott sei Dank. Ach, do schau her. Einheiten. Mich sieht niemand. Ein Hacker. Und Rebellen. Sehr gut. Und zwo Bomben. Ja, pass auf. Er bleibt emol do. So, Manni, haust en aus die Socken. Aber sie, die Herrschaften, fahren emol do mit, oder? Do her. Abpassen und abknallen. Do kommt er, knallt's en ab. Ja gut. Dieser Ami-Arsch is weggert. Haben wir denn noch irgendwo zum Erobern? Net, oder? Do hinten darf ich nimmi. Do muss ich nämlich über die Brück do vorn ummi. Und dann rechts ummi. Geht das? Irgendwie. Nein, do muss ich, schön. Do uff. Und dann komm ich do ummi. Scheißdreck. Und die Brück is bewacht, schön. Mit lauter Bunker. Oida. Ja, pass mol auf. Jetzt schick ich die do her. Probefahrt gefällt mir. Sehr gut, ich höre zu. Ja, sag mol, die machen uns kaputt. Ihr seid ja schlimmer als die Amerikaner. Unser Mut ist Rein do. grenzenlos. Jetzt hab ich auf jeden Fall diesen Radarwagen. Wir kennen keine Angst. Aber der bringt mir nix unten, oder? Kann ich das so machen? Ach so, das geht ja so. Weg das. Das heißt, ich kann mich do umstellen. Bissel aus der Reichweite raus, von die Tomahawks. Weil die haben ja eine relativ große Reichweite. Net, dass mir aufs Hirn schießen. Ach, sie sind auch noch da. Ja, scheiße. Einsteigen, Buam. Ja, pass mol auf. Dann nehmen wir sie mit. Und die fahren wir alle do ummi. Auf jeden Fall komm ich do net ummi. Do komm ich nämlich nie vorbei. Crusader. Und so Batterien, gell? Schaut denn do aus? Na gut. Die sind da beschäftigt. Okay, dann würd ich sagen, wir werden jetzt diese Bomben entschärfen. Zeigen wir es den Kerlen. Schießt sie in Stücke. Feuer frei. Und die wickert. Zu Befehl, Sir. Feuer eröffnet. Schießt sie in Stücke. Das wird allerdings ein bissel dauern, tät ich sagen. Feuer eröffnet. Wir sind unterwegs. Ja, sag mal, wie is denn das? Wo muss ich hin? Ach, ich muss genau da hinten. Scheiße. Davon geht nix. Das heißt, ich schieß alles da vorne frei. Hilft nix. Ja gut, wir sind stark unterbesetzt. Wir werden aber so nach und nach die Amerikaner schwächen. In der nächsten Folge werden wir dann versuchen, mehr Fahrzeuge zu erobern. Bis dann und Servus.